Scheisse, gang inne, du Hure Krüppel, verdammter Scheissdreck! Da mich sehe ich noch einmal, hey! Der Double, 2,5 Meter, der hure Wichser, hey! Der wird die hure Blech 10 Meter machen, das Arschloch! Hinterlass den Input Im Subreddit. Da unten und ich check den Input in der nächsten Folge von Still. Hoi hoi! Und nach dieser langen Zeit möchte ich euch willkommen heißen zu einer einzigartigen neuen Folge Stay! Jawohl, es ist wahr, ich hatte eine Woche Ferien gehabt, ich hatte eine Woche Pause gehabt von Still und natürlich hat das Still-Community sehr in Rage versetzt und darum möchte ich euch einen kleinen Ausschnitt von meiner Ferien nicht vorenthalten. Und ja, ich bin beim Coiffeur gewesen. Kann sich einmal den Traumschnitt einfach anschauen. Einfach episch. Und mein Style ist heute natürlich einfach wieder mal on point. Und ich würde sagen, wir wollen nicht lang schnacken, wir gehen gleich rein in die Memes. Und die Aufgabe von der Ferie war für euch. Hallo, meine Hobbygamer. Erstellt mir doch ein lustiges Meme aus dieser Vorlage. Ich weiß doch, dass ich auch lustig sein könnt. PS, Lino ist immer noch in Chanel von Bachelor verliebt. Erste Meme im einzigartigen Still Subreddit vom Lolst Case. Still Follower diese Woche. Still Follower diese Woche. Ein Bummeli ist so. Tschüss, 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 tschüss. Halt, ich weiß, es ist schwer gewesen für euch, dass die letzte Woche kein Still gekommen ist. Aber ich kann euch beruhigen. Ab jetzt kommt wieder regelmäßig Still! Aber nur wenn ihr einzigartige und gute Memes postet, sonst könnt ihr das ganz vergessen mit dem Stil. Darum gibt's für das Meme, weil mir der Lolz Case anscheinend so fest vermisst. Ein Upvote. Und wir wechseln zum Lino Cappuccino Discord, weil auch dort können ihr Style-Memes posten. Link in der Bio. Erste Meme vom Fdudu. Wir heben zusammen. Die Einfahrt in Buch St. Gallen, 1,74 Gang. Da kommst du nicht mehr raus. Ich spüre, dass das ein Diss sein soll, aber wenn wir mal ehrlich sind, will man noch aus Buchs raus, wo die einzig wahrhafte 1,74 Gang lebt, wenn wir dort drinnen mit so einem Style rumlaufen kann. Nicht zu vergessen, dass im Buch St. Gallen die einzig wahren 1,74 Leute mit dem richtigen Bump leben. Drum, Dodu, weil das Meme eigentlich eindeutig der Wahrheit entspricht, muss es der eindeutigen Upvote geben. Das nächste Meme vom M-Bummeli. Und die Kofte wäre nach der Ferien nicht mehr vorbei. Naja. Was deine Community sehen will: Bachelor Memes, Bachelor Memes, top. Niemand in dieser ganzen Community will noch irgendetwas vom Top 10 Erich. Top 10 Erich. Lino Cappuccino. Drum, weil's der M-Bummel ist, gibt's für das Meme eindeutigen. Das nächste Meme von der Josel, Still Ferien. Wieso Still Ferien hat? Lino positiv Corona testet und jetzt im Spital Grabs. Das nächste Meme vom The Real Fahrer, True Story Bro. Jim from the office pointing to a whiteboard, then smiling. Okay, das Meme kommt bei mir eindeutig kein Upvote über. Scheiß Meme, hätte bessere Vorlage müssen nutzen. Dreck, Mann. Das nächste Meme von der Josel. Vegans Joghurt oder Pudding oder was es auch immer ist. Andros Gourmet Vegetal Lino. Boah. Und ich sage euch eins! Der Pudding hat was. Er ist luftig, er ist cremig, er zerläuft euch auf der Zunge. Es ist einfach Vegan. America. Und weil das Meme stimmt und ich wirklich so einen Pudding im Kühlschrank habe, gibt es von mir für die Josel ein Upvote. Das nächste Meme vom Swiss Spectre. Insta-Story von mir mit dem Magelkopf. 698 Meter über mir. 1,68 Lino. Hey! Soll dir sagen, was mir an dem Bild stört? Swiss Spectre, du solltest mich besser kennen. Denn auf dem Bild sehe ich nicht einmal ein Mammut-Equipment. Die 1,68 ignoriere ich mal, weil es ganz klar ist, dass ich der einzig wahre Herrscher von Buchs St. Gallen mit dem einzig richtigen und mächtigen und weil du einfach da ein paar wichtige Punkte wie die Mammut-Sachen ignoriert hast, gibt es von mir leider für die Swiss Spectre, alter Has, ein K. Downvote. Das nächste Meme vom The Real Vorher. Ich kenne ihn zwar nicht, soll aber ein Arsch gsi sein. Was alle wollen. Sogar Watson-Ding hätte er noch gesucht. Sogar tief in dem Watson-Ding hätte er noch geschlürft. Du trauriger, nötiger. Ich will nicht so sein, für das Meme hast du eindeutig einen. Upvote verdient. Und wieder ein Meme vom The Real Vorher. Lino hat Ferien. Die, die es interessiert. Es tut mir leid, dass ich euch da draussen einfach ein bisschen teilhaben lasse an meinem persönlichen Leben. Wer es nicht interessiert? Und wer es interessiert? Drum vorher kommst du für das Meme, weil du gewusst hast, auf was sie einlässt, ganz klar. Ein Download über. Und wir kommen zum letzten Meme von der heutigen einzigartigen, richtig geilen Nach der Ferien. Freue ich mich so, dass ich so super Memes bekommen habe. Das letzte Meme vom Swiss Spectre. Linus Plays, aus Datenschutzgründen, Herr M. Bummeli. So, jetzt sogar die schon reingeschoppt, jetzt sehe ich das erst. Wenn man den M. Bummeli fertig macht, gibt's von mir eindeutig für dein Meme Swiss Spectre ein Upvote. Und das wär's schon wieder gsi von einer einzigartigen, geilen Folge. Und weil alle immer motzen, dass ich irgendwelche dumme Aufgaben für bringen oder blöde Beispiele darstelle und ich am liebsten euch einfach selber entscheiden lassen würde, bringe ich euch jetzt doch mal eine Aufgabe, die ihr vielleicht mehr entscheidet. Nämlich folgende. Hallo ihr Süssis. Erstellt mir doch Memes mit Linus neuem Style. Und ich gebe zu, er hat noch nie so heiß ausgesehen. Mashallah. Und das nächste Mal kann ich hoffentlich, bitte, lieber Gott, gib mir bessere Memes als die Trash-Memes, die wir sonst einmal haben. Somit verabschiede ich mich für euch und ich würde sagen, wir sehen uns nächste Woche bei einer weiteren einzigartigen Folge. Stell! Ciao, ciao!